Wir sollten oft speichern, gell? Und viel schleichen. Ich mein, auf den Schwierigkeitsgrad schießen die Gegner scharf. Was haben wir da windig? Die normale oder wie? Die steife Brise weht mir um die Ohren. Ihr Feinde, ihr. Was setzen? Vom Winde verweht. Also, ich mein, ein Fahrzeug. Feinde, da steht noch einer. Freunde, die sind hier. So schnell haben die gar nicht schauen können. Eine Granate, her damit. Diese Eier brauch ich. Er hat, aber soll das sein? Das ist eine Browning, kann das sein? Moment, ein Telefon. Sie haben eine neue Nachricht. Sie haben also sauber gemacht. Gut, dann habe ich einen neuen Auftrag für Sie. Aber Sie sind zu krank dafür. Schlafen Sie ein bisschen, stocken Sie Ihre Ausrüstung auf und legen Sie in ein paar Stunden los. Im Haus sind Sie erstmal sicher. Was hat er zu krank? Wird er behaupten, dass ich krank bin? Vier Kugeln, mehr nicht, oder wie? Bei der Auspennt da drin, oder wie? In der Bruchbude. Aber da ist schattig. Und da triff ich meine Kameraden. Ich hab Kameraden. Bei der hat eine Granate. Umschalten auf F. Aha. Da kann ich mal Waffen bunkern, gell? Die Kiste muss ich ja kaufen. Denk ich mein. Da den radischönen Klassiker. Was wollt er? Das Bett benutzen. Richtig gemütlich, geht, oder? Es ist zumindest sauber. Und wir pennen. Haben wir so wie 3? Ich penne mal bis 5. Ein kleines Nickerchen für zwischendurch, gell? Gespeichert haben wir auch. Also so viele Wichsfotos, oh Gott, schön. Normalerweise hängt da was anderes. Das Ziel aktualisiert. Telefon läutet schon wieder, so mal. Der wie im Callcenter. Schön, Laufbursche. Kundschaften Sie eine APR-Stellung südlich von Ihnen aus. Der Ort wird für Hahnenkämpfe verwendet, verstehen Sie? Auf Ihrer Karte ist eine Beobachtungsposition markiert. Gehen Sie dorthin. Laufbursche. Bin doch der Frank. Ein nordirischer Bayer. Was hat er gemeint? Hahnenkämpfe. Und ich befind mich jetzt bei der Hütte zu meinen Daumen, schön. Das heißt, ich muss da vorne rechts fahren, gell? Ja, durch den Mod muss ich ein bisschen mehr navigieren, gell? Bei der Medikit. Also die Buben, die leben rustikal, gell? Zefix, der bleede Stuhl. Ja, die fahrt da drüber gefallen. Cockfight. En Schwanzfight da hinten? Net dei Ernst? Du, such mol mei Volvo. Der steht da hinten. Hätt er wieder sprinten können. Weiter geht's. Zu meiner Rechten. Aber ich geh lieber zu Fuß. Der Unterschied zwischen Sieg und Tod, das glaub ich aa. Deswegen fahren wir nicht vor. Wir haben einen schönen Trampelpfad. Gebisso. Am besten Schleichpfad. So, ach, die Kugeln, die klangen, oder? Zum Überrumpeln. Die Karte benutzen. Warum? Und dann hab ich ein Rohr für die Ferne. Aha. Und das kann ich da markieren. Hey, du hier. Rohr für die Ferne. Und die kann ich markieren. Der da auf der Karte is ja nicht schön. Aha. Ein Geschütz, ja toll. Zefix, der trifft, ja. Kimmt gut an. Wenn er aus dem Gebüsch läutet. Der Gegner gleich vorgewarnt. Sie haben eine neue Nachricht. Ihr Bericht war nicht schlecht. Sehen Sie ein zugemauertes Gebäude? Da drin könnte eine APR-Geisel sein. Ein Ausländer wie Sie. Holen Sie sie raus. Sehen Sie sich noch ein bisschen um, wenn Ihnen das hilft. Ein Ausländer wie mich? Wie soll das heißen? Is er ein Bayer? Eine APR-Geisel. Ein zugemauertes Gebäude. Was soll das sein? Schlachterhaus. Mike's Bar. Wo sind die Feinde? Da is einer. Zwei Stück, hä? Sind's zwei? Oder mehr? Also ich tippe mal auf vier oder fünf. Da drunten gibt's Munition, gell? Jetzt hab ich zwei Mollys und zwei Granaten. Aha. Jetzt, wenn ich da eine Molly umballert, dann brennt alles nieder, oder? Hätt ich gesagt. Weiter mal. Diese neue Munition aus Moldawien hat den Laub zerfetzt. Tja, jetzt hat er ein paar Zähne weniger. Dieser Dreck, den wir in Bosnien hatten? Was ist mit seinem Auge? Brennendes Pulver hat in den Augen weitergebrannt. Aha, dort je. Drei Mann. Die drei zu meiner Linken. Wo waren die? Jetzt seh ich nimmer. Wer? Fahrzeug? Nein. Nimmer gut. Der Soundtrack hört sich an wie ein Fahrzeug. Ihr Schweine, ihr. Wo seid ihr hingekommen? Seh ich gar nimmer. Jetzt, wenn ich den umniet, dann können wir nulle. Freunde, wir schleichen. Da haben sie den Ventilator schon. Noch nicht den Röhrenfernseher schon. Die besten Zeiten. Hast du Taco mit der Schubkarre gesehen? Was macht er? Bis er mit dem Kämpfen aufhört, wollte der Priester ihm nicht die Beichte. Also die zwei sind hier. Hätt ich gesagt. Wenn sie hierher kommen, machen wir sie alle. Das Gute ist, durch den Mod halten die Gegner nicht mehr aus. Die aber genauso wenig. Schreiben nur so. Ja, besonders war im Munitionslager, wo die Flamme aufgegangen ist. Ein Freund der Nacht. Alter. Hey, ich sag's eh. Vier, fünf Mann hab ich gesagt. Drei hab ich erschossen. Johnny Boy, wo bist denn? Diese Sau. Irgendwann, der kann mich überraschen. Was haben denn da schon? Der Briefkasten oder wie? Also wir haben immer noch Kampfmusik, gell? Steht irgendwo so, oder wie? Die Granate krieg ich die? Kriegen wir nicht. Ich kann nur zwei Granaten tragen. Aber ich glaub, das kann ich ausbauen, oder? Zu einem späteren Zeitpunkt. Was hat denn er? Das rostige Ding mag ich nicht. Heilung brauchen wir keine. So, was haben wir da gemacht, G? Haben die Hahnenkämpfe abgehalten? Von den Gockel erschossen? Der Kugelsicher schön. Nice, kalter Hund. Hört halt hin. Und es war doch die Rede von einem zugemauerten Gebäude. Wo soll denn das sein? Ich möcht nur zumauern. Bei diesen Bruchbuden. Was sagt die Map? Der Nosnori. Da drin? Nein. Da hammer Muni. Aha, vielleicht des, oder? Wobei, wirklich zugemauert is des aa net. Wie kummst dann do rein? Do durch. Ja, bitte, was willst du do befreien? Irgendeine Geisel. Geisel, wie schaut's dann aus? Bist du daheim? Der Frank is do. Oh Gott. Hallo, Geisel. Sie sind krank. Sehr krank. Sie brauchen Medikamente, Sir. Bin geisteskrank. Jetzt hab ich einen Kameraden. Aha. Gehen Sie ins Mike's, das ist eine Bar. Dort helfe ich Ihnen, an Tabletten zu kommen. Aber jetzt muss ich gehen, allein. Folgen Sie mir nicht. Er muss alleine gehen? Hat er was zum Verbergen, oder wie? Er geht allein und stellt sich do hin. Du, sag mal, was hast du da? Sag mir das, Nicke. Ich teil die gern. Bei der, die Rumpelkammer. Ja gut, da hat er nix. Zum Schlachthof zurückkehren. Schlachthof. Er trifft dich wieder. Der nervig. Oh, sehr gut. Wer hätte gedacht, dass Sie sich doch noch als kompetent erweisen? In Ordnung, wer seine Arbeit macht, wird auch bezahlt. Kommen Sie zurück zum Schlachthof, dann klären wir das. Also, man möchte behaupten, dass ich nicht kompetent bin. Bin überkompetent. Alter, meine Karre. Wo hab ich die geparkt? Irgendwo da hinten, oder? Mann, wir sind doch ein überqualifizierter nordirischer Bayer. Da kannst du ein bissel was erwarten. Volvo, wo bist denn? Ah, da is er. Hey, ich muss den net mal gestohlen, da im Gebüsch. Laut Map hinter mir. Ja, links war mein Unterschlupf, gell? Mein Campingplatz. Ja, da geparkt, schön. Ein Volvo-Liebhaber. Und da sind wir wieder. Im besten Schlachthof weit und breit. Klopf, klopf. Frankie is da. Okay. Schön, lassen Sie mich Ihnen einen Rat geben. Das Einzige, was hier zählt, sind Rohdiamanten. Nehmen Sie niemals Papiergeld an. Das ist höchstens gut zum Arschabwischen. Arbeiten Sie für die UFLL, werden Sie in Steinen bezahlt. Also gut, einer meiner Jungs, nicht der hellste, hat gestern einen Koffer mit Diamanten irgendwo im Lager deponiert und sich dann in der Stadt erschießen lassen. Vielleicht von Ihnen, aber egal. Wenn Sie die Diamanten da draußen finden, gehören sie Ihnen. Der Koffer hat einen Peilsender. Richten Sie Ihren Kompass darauf aus. Wenn Sie schlau sind, kaufen Sie sich als Erstes Medikamente. Mit Malaria ist nicht zu spaßen. Gehen Sie ins Mike's, dort hängen eine Menge freier Söldner rum. Werden Sie gesund und kommen Sie dann ins Frontbüro in der Stadt. Ich stelle Sie Gakumba vor und dann reden wir. Mach die Tür auf! Mach die Tür auf! Dann hau ich ab. Und jetzt suche ich einen Diamanten, aha. Das ist die Währung da drin. Darf ich nochmal rein? Nicke. Pass auf. Per Peilsender. Oho, in der Richtung. Vorbei am fauligen Fleisch. Liebling, ich hör dich schon. Bist du da drin? Guck, ey. 10 Diamanten. Und es gibt 221 Koffer. Oh Gott. Die is wieder für Nicole. Also ich werd so viele Koffer wie möglich abstauben, aber alle such ich net, gell? Was hat er gemeint? Der Computer des Waffenladens. Wo ist der? Da hinten. Bei Mike's Bar, oder wie? Oh Gott.